Sühne, Gebetsstunde für die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens zur Ehre in der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehre in der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehre der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehre der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehre an der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Marie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflutet ganze Menschen. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Marie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. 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 Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Wie es war im Anfang, so auch jetzt, und allerzeit, und in Ewigkeit. Amen. Wie es war im Anfang, so auch jetzt, und allerzeit, und in Ewigkeit. Amen. Wie es war im Anfang, so auch jetzt, und allerzeit, und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flamme, Leiternein, gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass bringt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens und zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weist, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrichte, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme auch die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen Aufrütten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deiner Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen fliehen. Gebet zu Gott aus Mutter Maria. Allerseligste Jungfrau Maria, meine himmlische Mutter. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben. Entzünde in meinem Herzen. Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten. Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Wir bitten dich, komme zu Hilfe und verflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden. Wirken deine Liebesflamme. Wir bitten dich, komme uns zu Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Garten. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme. Die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel, Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn, Jesus Christus, am Kreuz aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung. Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren ging, sondern das ewige Leben habe. Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zu vollkommener Gottes und Nächstenliebe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zur vollkommenen Gottes und Nächstenliebe. Um so mit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöchen. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseligende König und die Mitte, alle Herzen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinder lieb. Uns allen deinen Segen gib. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich beim Herzen bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du überaus lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflücktes Herz von uns, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Schmerz, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Schmerzvolles und unbeflücktes Herz Mariens. Schmerz, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Schmerz, schmerzvolles und unbeflücktes Herzens. Gott, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Gott, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. In der Stunde uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Schmerz, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Schmerz und unbeflücktes Herzens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. Gott, rette uns durch die Liebesflamme deines unbeflückten Herzens. so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre seinem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geistet, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre seinem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geistet, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Amen.